Gott. Wespe ist das? Klar sind das Wespen. Die ständig. Vielleicht die kriegen Babys. Ja, Deswegen klar die bauen eine. Jetzt ist es noch nicht zu spät. Und das Ding erstmal riesengroß. Nein, lass es doch in Ruhe. Dann hast du das ganze Viehzeug hier. Wir sind selten hier in der Bank. Ja, aber nicht, dass andere Leute gestochen werden. Die haben eine Ruhe da unten auf der Bank. Das ist eine Bank. Und die bauen ein Haus. Naja. Haben wir noch mehr Zeitung? Auf meine Tasche. Auf meine Tasche. Was haben wir denn? Samstag, oh, das ist schon ewig her. Was haben wir denn noch? Was Frisches? Montag ist gut. Die ist jetzt weg.